GeoGuessr Battle gegen Adi Totoro. Wir spielen beide die gleiche Map und schauen danach, wer mehr Punkte gemacht hat. Sollte euch dieser Content gefallen, würde ich mich über ein Abo überhaupt nicht freuen. Küsse. Das letzte Mal hat Mario gewonnen. Sehr, sehr knapp, weil ich komplett verkackt habe. Shut the fuck up, Chat, mit "Liebst du Hanna", ey. Ich werde jetzt nicht so viel reden. Ich werde mich jetzt konzentrieren, Chat. Start Game. So. Okay, wir sind bei einem Hauptbahnhof. Die Frage ist nur, welcher Hauptbahnhof? Das müsste ja irgendwo stehen, ne? Irgendwo müsste das stehen. Hauptbahnhof, Eingang. Nürnberger, okay, Nürnberg. Ist das eine Stadt, Nürnberg? Das ist im Norden, oder? Ah, Nürn. Das ist Nürnberg mit M. Nee, das ist Nurn. Das ist nicht Nürnberg, sondern Nürnberg. Das ist irgendwie hier oben. Das ist doch dort, wo diese Bahn ist. Oh nee, ich bin dumm. Mein Cousin geht immer auf diese Bahn. Ich darf nicht choken. Das ist doch irgendwo bei Köln in der Nähe, oder? Bin ich dumm? Bitte jetzt nicht choken. Bitte jetzt nicht choken, was steht da? Ich muss mich konzentrieren ganz kurz. Ich habe noch eine Minute Zeit. Nürnberg, Nürnbergring. Das ist doch der Nürnbergring. Das muss doch irgendwo hier sein. Nee, das gibt's nicht. Ich darf nicht auf den Chat schauen. Das hier rechts ist Nürnberg. Und das ist nicht das Gleiche. Oder ist hier irgendwo Nürnberg? Marburg? Nee, das gibt's nicht. Ich setze mal irgendwo hier in der Mitte, damit ich nicht allzu weit weg bin. Aber so dumm kann keiner sein. Wo ist Nürnberg? Nee, Nienburg. Mein Cousin fährt immer dahin, er hat mir das gezeigt, wo das genau ist. Man fährt hier lang, la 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 la. 10 Sekunden. Nee, Chat, es tut mir leid. Ich bin dumm. Ich bin dumm. Oh mein Gott, ich hätte instant. Ja, Milo findet es 100 pro raus. Ich habe schon verloren. Ich habe schon jetzt verloren. Let's go, rein die Masse. 2 Minuten Zeit. Oh, das muss man rausfinden. Irgendwo ein Bahnhof in Deutschland. Nürnberg, ja genau. Nürnberg, Nürnberg, Nürnberg am Hauptbahnhof. Du, Diggi, hier ist das Grand Hotel, das Grand Hotel oder das Grand Hotel. Afrika, Afrika. Hello from Uganda. Okay, Nürnberg. Wir sind hier in Nürnberg und der Hauptbahnhof müsste hier sein. Und hier ist das Le Méridien Grand Hotel. Hier ist das Hotel und hier sind wir vorne draußen und dann hier an den Start. Wir sind gerade hier bei diesem Taxi-Einfahrt, bei dieser Taxi-Einfahrt. Ich würde sagen, wir sind hier und wir gehen rein, oder, Chat? Wir gehen rein. 2 Meter daneben. Digga, Adi, wo war der? Warum war der so blöd? Nächste Runde. Okay, wir sind in irgendeiner Stadt. Was steht hier? Ja. Flemminger Tee. Oh, ich bin im Teeladen drin. Lol. Man kommt nur in den Laden rein. Man kommt nicht weiter als Flemminger Tee. Flemminger Tee. Flemminger Tee. Hier muss irgendwo ein Hinweis sein. Wo ist Flemmingen? Ich habe doch keinen Plan, wo Flemmingen ist, Chat. Seit 46 Jahren machen sie diesen Tee. Flemmingen. Ist Flemmingen eine Stadt? Ist es Flemmingen oder ist es Memmingen? Ah ne, es könnte auch Memmingen sein. Aber die Frage ist nur, wo in Deutschland sind deutsche Städte, aber wo ist Memmingen? Das könnte meine Chance sein, das könnte meine Chance sein. Hier sehe ich es nicht, hier sehe ich es nicht. Ich denke, es ist eher im Norden, so vom Look her von der Stadt. Aber Memmingen. Ich setze mal Hamburg, weil es aussieht wie Hamburg. Aber vielleicht ist Memmingen auch so ein Teil von einer Stadt. Sag mal, ich bin so lost. Ich bin Turbo Maximal lost. Ich bin extrem lost. Mümmingen, Hannover, Leipzig, Cologne. My swearing my cologne. Yeah, I smell good. Yeah, I'm smelling my cologne. Wolfsburg, Hannover, Bielefeld, Kassel, Leipzig, Dresden, Brandenburg, Neubrandenburg. Ey, ich habe keinen Anhaltspunkt. Ich weiß nicht, wo ich suchen soll. Es ist im Süden. Ich bin komplett 11 Punkte, Digga. Wie soll man das wissen? Wie soll ich Memmingen? Also wenn Milo Memmingen findet, dann wirklich Props. So blöd kann keiner sein. Nächste Runde. Okay, Nemminger Teeecke. Okay, eine gute alte Teeecke. Gut. Kommen wir hier nicht raus? Ist das jetzt wirklich euer Ernst, Chat? Ist das jetzt dein Ernst? Okay, das ist jetzt ganz schwierig. Okay, ja, neu. Okay, irgendwas Asiatisches hier. Asiatisches Restaurant oder sowas. Und hier drüben, weiß ich nicht, was das ist. Hier Kurzwaren. Gut, man sieht jetzt nicht wirklich viel. Aber ich gehe mal in den Laden rein. Öffnungszeiten. Auf jeden Fall christlich. Christlich, aber ich glaube, ganz Deutschland ist christlich oder ziemlich. Ich sage jetzt erstmal Süddeutschland, aber ich weiß nicht, das ist auch so ein ein asiatischer Laden, Digga? Warum ist das so ein asiatischer Laden? Ich darf nicht groß in den Chat schauen, weil sonst werde ich gespoilert. Ich sag aber tendenziell irgendwie was Süddeutsches. Irgendwas Süddeutsches. Das heißt für mich so in die Richtung Augsburg, Ulm, Regensburg. So in diese Richtung. So in diese Richtung würde ich jetzt sagen. Bin mir aber natürlich nicht sicher. Aber ich habe keinen anderen Anhaltspunkt jetzt gerade. Dann würde ich sagen, wir gehen rein. Scheiß drauf. Okay, Augsburg. So ein bisschen in der Mitte, in Süddeutschland. Abfahrt, let's go, bitte. Oh mein Gott, Digga. Und Adi war in Hamburg, Digga. Schön, Digga. Bis jetzt läuft sehr gut, muss ich wirklich sagen. Sehr, sehr gut bis jetzt. Okay, jetzt nicht joken. Die kontinentale Landes, bla bla bla. Rotes Althaus. Bonn Information. Bonn, Bonn. Wo ist Bonn? Hier ist Bonn. Und wir sind beim Hauptbahnhof, I guess. Ich will mal sagen, dass das der Hauptbahnhof ist. Hoffe ich mal. Hier ist der Norden. Bahnhof. Bus Central Station. Okay. Dann haben wir hier, was ist das hier? Service Center, Bus, Bahn. Und hier ist diese orientalische Landesdirektion. Landesdirektion. Poststraße. Sind wir hier? Ne, dann müsste hier auch eine U-Bahn-Station sein, I guess, ne? Aber Bonn Central Station. Okay, wir sind auf jeden Fall hier. Wir sind auf jeden Fall richtig. Die Frage ist nur, I guess, dass wir hier sind. Hier drin ist nicht das, was wir suchen. Okay, warte kurz. Wo ist der Norden? Wir gucken kurz in den Norden, dann sollten wir es eigentlich haben. Hier ist der Norden. Ja doch, wir sind eigentlich genau da. Wir sind eigentlich ganz genau, müssen wir eigentlich da sein, I guess. Hier ist noch eine U-Bahn-Station, aber die ist irgendwie nicht eingezeichnet. Aber ich glaube, wir müssen da sein. Also wenn wir das joken, ich gehe offline, obwohl ich nicht mal live bin. Aber wenn wir das joken, wir müssen eigentlich ziemlich genau hier sein, I guess. Oriental. Bin ich falsch? Ich glaube nicht, dass ich falsch bin, Chat. Nee, ich bin nicht falsch. Ja, okay. 16 Meter, 5000 Punkte. Easy, Digga. Nächste Runde. Wieder ein Bahnhof. Das muss wieder die kontinentale Landesdirektion. Altes Rathaus, Bonn Information, Münsterplatz. Wir sind in Bonn am Hauptbahnhof, I guess. In Bonn am Hauptbahnhof und Bonn, das ist hier Bonn und dann hier müsste der Bahnhof sein. Oder ist er hier? Bonn Central Station. Zack, am Hauptbahnhof, zack. Und hier, und dann geht hier so ein Gebäude und hier ist ein offener Platz. Hier Gebäude, offener Platz. Wir sind genau hier. Das heißt, ich gehe rein und wir sind genau hier bei dieser, hier, Abfahrt. 10 Meter daneben. Was wollt ihr von mir, hä? Oh, Adi war auch noch. Diesmal hat's Adi auch gefunden. Nächste Runde. Oh, nee. Wir sind in der Luft. Okay. Wir sind im Norden auf jeden Fall. Wir sind im Norden. Wir können die Stadt herausfinden. Okay, wir gucken mal in den Norden. Links von der Stadt hat es Wasser. Es ist nicht Hamburg. Vielleicht Lübeck könnte sein. Okay, wenn wir in den Norden schauen, ist links von der Stadt, also im Westen der Stadt, hat es so kleine Seen. Und wenn wir jetzt mal hier, zum Beispiel Bremerhaven. Bremerhaven könnte sehr gut passen. Bremerhaven könnte. Na, jetzt aber bei Bremerhaven geht es direkt raus aufs Meer. Und hier geht es nicht direkt raus aufs Meer. Okay. Das heißt, Bremerhaven ist es nicht, I guess. Emden ist es nicht. Vielleicht so Lübeck. Glaube ich nicht. Rostock. Wo ist Rostock? Rostock. Es könnte Rostock sein. Na. Hier oben etwas. Reblitz. Hier sind gar nicht so große Strände. Stralsund? Glaube ich nicht. Kiel. Könnte es Kiel sein? Kiel. Ich glaube nicht. Boah, ist noch schwierig, Chat. Ist noch schwierig. Okay, wir schauen in den Norden nochmal ganz kurz. Hier geht's nicht direkt ans Meer hier drüben, aber ist hinten dran das Meer? Das weiß ich leider nicht. Es ist nicht so groß. Es ist nicht so groß. Und dann ist direkt hier der Bahnhof. Also man hat hier den Bahnhof und dann hier, ich gucke nochmal bei Bremerhaven. I don't think so. Obwohl es von der Lage her rein theoretisch passen würde. Ich setze mal Bremerhaven. Ich setze mal Bremerhaven, aber ich weiß nicht. Lübeck? Schwerin. Es war Schwerin. Ah. Nächste Runde, let's go. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh. Das ist jetzt ganz, ganz sus. Mein Guess ist aber entweder in der Nähe von Holland oder in Norddeutschland Richtung Dänemark. Eher Richtung Dänemark, so Cuxhaven-Type Beat. Aber ich weiß es nicht. Wisst ihr was? Ich habe keine Ahnung. Real Talk und man sieht auch nichts. Beziehungsweise ich kann auch nichts lesen, I guess. Vielleicht bin ich auch blöd und es ist in Süddeutschland. Aber ich sag einfach Cuxhaven. Scheiß drauf. Cuxhaven, das ist nämlich hier Cuxhaven. Und hier. Zack, Abfahrt. 180 Kilometer daneben. Oh mein Gott, aber Adi hat genau fast am gleichen Ort geklickt. Adi hat in Bremerhaven geklickt und ich in Cuxhaven. Das heißt, wir sind fast gleich weit weg. Es war in Schwerin. Real Talk, ich habe einmal in meinem Leben was von Schwerin gehört. Keine Ahnung. Okay, noch eine Runde. Eine letzte Runde, Chat. Und jetzt können wir uns actually auch mal bewegen. Das ist geil. Hier geht's nach Salzburg und Passau. Salzburg und Passau. Das heißt, wir sind wahrscheinlich in München. Wir sind ziemlich. Hier ist Passau. Also ich würde ziemlich sicher sagen, dass wir in München sind. Weil irgendwie alles ist auch so blau. Und ich glaube, bei diesem Platz war ich mal in München. Ich glaube, ich habe den mal gesucht. Wenn ich in diese Richtung gehe, kommt dann so ein. Ja. Ich war da mal. Ich war da mal. Ich habe das mal. Das war in München. Aber die Frage ist nur, wo das war. Scheiße. Das war bei so einem Platz und dann ging das Tram irgendwie so irgendwo herum. Oder die Straßenbahn, Tram sagt man nicht, ne? Also du gehst hier in diese Richtung und dann geradeaus über die Brücke, bla bla bla. Und dann macht die Straßenbahn hier so eine Kurve um dieses Gebäude rum. Ich weiß nicht mehr, wo das war in München. Aber ich hatte das mal in einer GeoGuessr-Runde. Fuck. Ich muss irgendein Gebäude suchen, bei dem so eine Straßenbahn rundherum fährt. Dann können wir es finden. Hier. Hier, das ist es. Wir haben es. Oder? Das muss es sein. Na, fährt hier die Straßenbahn? Doch. Max-Monument. Doch. Das ist es. Wo ist es? Hier ist das Max-Monument. Da sind wir hier, oder? Sternstraße. Ja, wir sind hier. Das ist es. Oh mein Gott. Guess? Let's go, 5 Meter, Digga. Jesus. Ich habe die ersten beiden Runden so fett gechoked. Nächste Runde, ich glaube, letzte Runde. Okay, jetzt nochmal konzentrieren. Oh, ein Bentley. Oha, Mashallah, bei denen läuft sehr gut. Hier vorne exklusive Büroflächen zu vermieten. Dresden oder sowas. Salzburg, Passau. Salzburg, Passau. Wo ist Passau? Passau ist hier. Dann sind wir in Regensburg oder in München. In Regensburg oder in München, sag ich jetzt. Aber, oh, da vorne müssen wir hin. Da vorne ist ein Riesengebäude. Schnell nach vorne, schnell nach vorne. Ich habe noch 1 Minute 20 Zeit. Bitte, bitte gönn. Bitte, bitte gönn. Das sieht ja übel geil aus hier. Hä? Fußgängerzone benutzen. Hier an diesen Litfaßsäulen steht meistens auch was dran. Human Race, okay, ja, nee. Hier vielleicht. Schnell, hallo, eine Minute Zeit noch. Oh mein Gott. Hallo. Lad mal, hallo. Beste, oh, nee. Ich muss guessen, ich muss raten. Ich muss raten, Chat. 47 Sekunden. Schaffe ich noch schnell was? Nee. Oh, gönn doch, Litfaßsäule. Verdammt noch einmal. 38 Sekunden. Maximilian Museum. Ich sag, das muss München sein. Ich sag, das muss München sein. Max-Planck-Straße ist München. Ich sag, das muss München sein. Marienplatz. Wir sind irgendwo in der Mitte. Eine schöne Ding. Residenz München. Und dann sind wir hier hinten irgendwo. Hier hinten irgendwo. Weil hier. Nee, wir sind nicht hier. Sternstraße. Bin ich die Sternstraße irgendwo gerade? Sternstraße. Wir schauen in Richtung Norden, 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 Sternstraße. Schönfeldstraße. Nee, egal. Oh mein Gott, 600 Meter daneben. Oh, was? Adi war genau da? Ich weiß ja, habe ich gewonnen jetzt noch? Ich hole Adi schnell. Ich weiß noch nicht, wer jetzt gewonnen hat. Game Breakdown und dann sehen wir es wahrscheinlich. 18.000 Punkte. Cool. Ich habe die ersten beiden Runden so fett gechoked. Ich hab's gesehen. Warum hast du Nürnberg nicht gefunden? Hä? Wir waren am Bahnhof. Ich habe beim Bahnhof Nürnberg gelesen und dann dachte ich an den Nürnbergring. Der heißt Nürnberg. Und dann habe ich hier irgendwo den Nürnbergring gesucht und ich habe noch gesagt, es ist nicht Nürnberg. Wie dumm kann man sein?